TV Doc-Kanal guckt, ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen erlaubstellen. An der Woche vom 21. bis 25. März hat das Europäische Parlament an einer Mini-Plenarsitzung von einer halben Tag, wie wir sie leider zu Brüssel aufhalten, einen ganz wichtigen Bericht diskutiert für eine Richtlinie über Rechte der Verbraucher. Aber weil wir alle Konsumenten sind, interessiert das uns alle gut. Es gibt schon eine europäische Gesetzgebung für Verbraucherschutz. Seit 2004 bastelt auch die Europäische Kommission an einem Vorschlag für den aktuellen legislativen Kader zu vereinfachen und zu komplettieren. Dafür hat sie am Oktober 2008 schließlich noch viele Konsultationen eine Proposition für eine neue Richtlinie vorgelegt. Wann an Europa etwas vereinfacht soll gehen, wann die paar Gesetze sollen zusammen an engem Text gefasst gehen, dann geht es ganz oft ganz kompliziert. Bei mir am Studio, du hast mein deutscher Kollege Andreas Schwab, den Rapporteur für das Proposition der Direktive AS. Guten Tag, Andreas. Vielen Dank, dass du bereit warst, mit mir über diesen Bericht zu diskutieren. Er hat 260 Seiten und für jetzt die Debatte im Plenum und du hattest also sehr, sehr viele Anträge, über 2000 Anträge. Und ich wollte dich eigentlich fragen, wie dein Bericht, ob du zufrieden bist, wie dieser Bericht aus der zuständigen Kommission kam. Er hat jetzt noch 215 Änderungsanträge, die wir abstimmen müssen. Und deshalb wollte ich auch wissen, wie gesagt, wie du jetzt glaubst, dass wir dazu beitragen können, damit die Bürger in sämtlichen Mitgliedstaaten ein hohes Niveau von Verbraucherschutz haben, aber wir müssen auch sicherstellen, dass die Unternehmen aller Größenordnungen in die Lage versetzt werden, ihre Güter und Dienstleistungen ohne unnötige rechtliche Hindernisse an Verbraucher in allen 27 Mitgliedstaaten zu liefern. Wir müssen ja auch die Bereitschaft der Unternehmer, grenzüberschreitend im Handel tätig zu werden, verbessern. Also, du hattest über 2000 Änderungsanträge. Bist du zufrieden mit der Abstimmung im Ausschuss und wo liegen die Knackpunkte? Also zunächst mal vielen Dank, dass ich wieder eingeladen bin zu Astrid Lulling TV. Es ist so, dass der ursprüngliche Vorschlag, der von der Kommission kam, zu groß, zu breit und zu weit war. Und das Europäische Parlament hat auf meinen Vorschlag hin diesen Vorschlag der Kommission erheblich vereinfacht, reduziert und auf das Wesentliche ausgerichtet, nämlich auf alle Verbrauchergeschäfte, die grenzüberschreitend in Europa stark getätigt werden. Gerade der Onlinehandel hat ja in den letzten Jahren erhebliche Zuwachsraten. Dort wächst die Wirtschaft und deswegen wollen wir diesen Schwung gerne fördern mit einheitlichen Regeln. Und einheitliche Regeln nützen den Verbrauchern, weil die Transparenz einheitlicher Regeln dazu führt, dass man seine Rechte auch durchsetzen kann und sie auch kennen kann. Aber sie hilft natürlich auch den Unternehmen, weil die Unternehmen dann wissen, worauf sie sich einlassen. Sie haben also Rechtssicherheit. Ja, viele Unternehmen und auch viele Verbraucher kaufen ja nicht grenzüberschreitend, weil sie Angst haben, entweder nicht genug geschützt zu werden, die Verbraucher oder die Unternehmer, dass sie sich mit einer Gesetzgebung aus anderen Ländern
herumschlagen müssen. Ganz genau, da gibt es ein erhebliches Problem. Natürlich ist die rechtliche Zersplitterung in Europa nur eines der Probleme, ja. Aber es ist ein sehr lang anhaltendes, denn wenn wir uns anschauen, dass wir seit der Schaffung des einheitlichen Binnenmarktes vor 20 Jahren bis heute trotz vieler Richtlinien nicht zu einer wirklichen Vereinheitlichung gekommen sind, sondern die Mitgliedstaaten durch sogenanntes Goldplating, durch noch was draufsatteln, ja. Immer noch mehr Verschiedenartigkeit gebracht haben, dann zeigt es eben, dass wir jetzt endlich mal zur Vereinheitlichung kommen müssen, wenn wir die wirtschaftlichen Vorteile dieses Marktes für alle Unternehmen, aber eben auch für alle Verbraucher wirklich nutzbar machen wollen. Ja, die Verbraucherverbände, sind die denn jetzt zufrieden? Ich weiß, dass mein Luxemburger Konsumentenverband auch nicht zufrieden war. Aber ich glaube, die Verbraucherschutzverbände haben verstanden, dass das Europäische Parlament an dieser Richtlinie sehr intensiv, sehr ehrlich und auch wirklich ernsthaft gearbeitet hat und dass wir an ganz, ganz vielen Stellen Verbesserungen hinbekommen haben im Verhältnis zum ursprünglichen Vorschlag der Kommission. Und der Vorschlag wird ja morgen abgestimmt. Er wird dann in den Ausschuss zurückverwiesen und dann beginnen auch Verhandlungen möglicherweise mit dem Rat. Und dort werden wir dann eben sehen müssen, was wir am Ende wirklich auch durchsetzen können als Parlament. Es gibt keine komplette Harmonisierung. So weit konntet ihr nicht gehen. Wir mussten einen Mittelweg finden zwischen den Bereichen, die wirklich grenzüberschreitender Natur sind, die Haustür und vor allem die Fernabsatzgeschäfte. Dafür bekommen wir die Vereinheitlichung hin. Ja. Leider ist es mit den Mitgliedstaaten und auch im Parlament nicht einfach gewesen, auch im Bereich der Garantierechte, des Widerrufs im Falle einer Garantieschwierigkeit oder der allgemeinen Geschäftsbedingungen zu einheitlichen Regeln zu kommen. Das wäre langfristig notwendig, aber wir haben jetzt damit mal den ersten Schritt gemacht und jetzt hängt es an der Kommission, weitere Vorschläge zu präsentieren. Ja, aber also wir werden doch jetzt sicherstellen, dass dein Bericht, der also nicht die komplette Harmonisierung bringt, dass der aber vom Rat, der muss ja vom Rat angenommen werden. Das heißt, du musst jetzt in viele Verhandlungen treten mit dem Rat. Und wie ist dein Gefühl? Glaubst du, dass du im Rat mit unserem Bericht, das wird ja jetzt unser Bericht, dass du im Rat mit dem durchkommst? Ich bin recht zuversichtlich. Wir werden natürlich am Schluss wie in jedem Verhandlungsverfahren einige Zugeständnisse machen müssen. Wir werden vom Rat das eine oder andere auch noch verlangen. Aber insgesamt glaube ich, dass wir gerade in dem Bereich, der die grenzüberschreitenden Sachverhalte bei Verbrauchergeschäften betrifft, zu guten Ergebnissen kommen können. Ja, das ist sehr wichtig für Luxemburg, weißt du, weil wir haben ja so viel Ausland und viele Luxemburger kaufen im Ausland, aber wir verkaufen auch dann in Luxemburg, sind ja die Online-Firmen sehr tüchtig und das ist für uns also auch wichtig, dass die in die Lage versetzt werden, dass sie es einfacher haben mit der europäischen Gesetzgebung, dass wir diese Hindernisse, die es bisher gab, dass wir die beseitigen. Ja, da kommen wir auch zu einigen guten Ergebnissen. Zum einen wird der Onlinehandel transparenter, weil die sogenannte Button Solution eingeführt wird. Das heißt, der Verbraucher muss, wenn er etwas im Internet kauft, am Ende nochmals darauf hingewiesen werden, welche Kosten insgesamt mit dem Angebot verbunden sind. Das führt also zu einer besseren Verständlichkeit des Online-Geschäfts. Und zum Zweiten ist es natürlich so, dass große Unternehmen den Binnenmarkt heute schon bedienen. Die haben halt überall eine Niederlassung. Ja, aber wir wollen ja auch, dass die Kleinen... Genau. Die kleinen und die mittleren Unternehmen, die haben natürlich das Problem, dass sie heute wegen der Zersplitterung der verschiedenen rechtlichen Situationen in 27 Mitgliedstaaten aus Kostengründen einfach nicht überall verkaufen können. Und das ist schade, weil es gibt so viele regionale Produkte, die von kleineren und mittleren Unternehmen verkauft werden könnten, die ein Stück weit auch die kulturelle und wirtschaftliche Vielfalt Europas verkörpern. Und denen wollen wir insbesondere helfen. Das hilft den Unternehmen, die da betroffen sind, aber natürlich auch den Verbrauchern, die diese regionalen Produkte viel einfacher kaufen können dann. Ja, dann machen wir also jetzt mal wirklich etwas Gutes für die Verbraucher. Vielen herzlichen Dank, Andreas, dass du bei mir warst und unsere Zuhörer informiert hast. Und ich sage auch merci, dass du uns noch gelauscht hast, bis geschwind. Danke.